noch, weil ich das noch gar net so lang hab, hab ich in Kreinet gekriegt von einer Frau, 86 Jahre, die hat mir so erzählt, ob ich das noch weiß. Wenn früher Männer ins Wirtshaus gekommen sind zum Schafkupfen, dann ist an der Theken war so ein Packel Karten gelegen. Und dann haben sie ja so ein Packel geholt und dann müssen sie aber zuerst einmal, bevor sie anfangen, die Karten zählen. Zum Schafkupfen müssen nämlich eine bestimmte Anzahl sein, das wissen wir, Gottfried, gell? Wie viel braucht man? 32. Das haben aber die das nicht so gemacht, dass sie gesagt haben, eins, zwei, drei, vier, die haben das ganz anders gemacht, die haben das so gemacht. Haben gesagt: Schuster Michael, flick mir die Schuh, gib mir's Leder auch dazu, gib mir's Leder von der Stadt, wie's der Schuster Michael hat. Unser Dirndl ist schriftgelehrt, weiß nicht, wem das Leder gehört, gehört nicht mei und gehört nicht dei, müssen 32 sein.